Der Tag gehört mir. Ich habe 17 Streichhölzer in meiner Tasche. Meine Schuhe ruhen im Hafenbecken. Die Uhr ist rund und voll wie ein Kuchen. Saftig und süß und mysteriös wie der Mond. Unterdessen lacht die Sonne für mich, spielt Schattentheater mit dem Rahmen meiner Seele. Der Boden summt, die Luft vibriert. Meine Handflächen streifen schlafende Steine und Mauern. Und ich bin froh, dass sie mich nicht halten kann. Genieße lieber die Aussicht nach oben. Lasse meine Gedanken kreisen wie Möwen. Doch wenn ich sie auf die 7 Meere hinausschicken will, ziehen sie sich zu einer Spirale zusammen und enden immer wieder bei dir. Der Tag zieht seinen Kreis und erlischt. Die Nacht gehört uns. Deine Augen im Dunkel glänzen hell und wach wie der Mond. Jede deiner Bewegungen ist wie Musik, lässt den Boden vibrieren und die Luft summen. Ich fühle es mit jeder Faser meines Körpers und ich merke, dass ich dich halten möchte. Ganz nah. Doch während wir uns umkreisen, merke ich, dass du sehr weit entfernt bist. Weit weg von mir, wie der Mond. Mein Seelenrahmen bekommt einen Sprung. Ich kann die Aussicht nicht mehr genießen, weil wir zwei nur Ansichtssache sind. Bin zur Möwe geworden, kein Meer in Sicht. Ich will den Raum zusammenziehen, bis er uns umschließt wie ein Zelt, bis nur noch Platz ist für uns beide. Du nimmst mir mein Gesicht. Faltest es zusammen und steckst es in deine Hosentasche. Ich ziehe mich in die Dunkelheit zurück. Betrachte aus dem Schatten die Melodie deiner Bewegungen. Wie sie mit anderen Klängen harmoniert. Das letzte Streichholz brennt ab. Ich zertrete es mit meinen Füßen.
Male mit der Asche schwarze Spiralen. Wünsche mir, ein Zugvogel zu sein, allein abhängig vom Sommer und nicht vom Mond und den Gezeiten, sodass ich meine Gedankenspiralen entwirren und zu Luftlinien spinnen kann. Der Morgen gehört den Träumenden. Im Licht der Dämmerung ziehst du mein Gesicht aus der Hosentasche und betrachtest es neugierig. Streichst es glatt und reichst es mir. Deine Mundwinkel summen. Dann bist du fort. Hey, du. Vermischst dich aufstehen. Mit der blassen Farbpalette des neuen Tages. Hey, aufstehen. Komm. Nein, stopp. Lass ihn schlafen. Komm. Die Uhr ist rund und voll. Meine Tasche leer. Ich fühle mich zerknittert, wie ich dastehe mit meinem Gesicht in der Hand. Der Tag balanciert auf dem Bordstein, leicht schwankend wie der Kopf auf meinen Schultern. Im Hafenbecken wiegen sich die Schnürsenkel meiner Schuhe und verschlafen den Sonnenaufgang.